auch ganz fleißig über den nächsten Künstler abgestimmt, ne? Ja, und jetzt muss ich dich auch schon wieder verlassen. Nein. Denn ich gehe jetzt mal rüber zu demjenigen, für den gestimmt wurde. Und das ist unser lieber Ramon Roselli. Eins stand ja von vornherein schon fest, dass du einen Song von irgendeiner Schlagerlegende singen wirst. Ich meine, für mich bist du sowieso die absolute Schlager-Jukebox. Ich spreche aus Erfahrung. Ich habe dich schon ein, zwei Mal auf der Bühne erleben dürfen. Dich kann man wirklich nachts um 3 Uhr wecken. Du stellst dich auf die Bühne und du triffst jeden Ton. Erzähl doch mal, gibt es irgendeinen Lieblingssänger deinerseits, wo du sagst, der fällt mir einfach besonders leicht? Na, ich sag mal so, man hat ja so seine Favoriten, ne? Ja. Also ich könnte da viele nennen. Howard Carpendale, Engelbert Humperdinck, Tom Jones. Also ich bin international unterwegs, so mit Künstlern. Aber für heute habe ich 3 Künstler, sag ich mal, zur Auswahl gestellt und die Leute haben halt abgestimmt. Genau. Ja? Du hast unter anderem Peter Alexander, Costa Gordalis oder Udo Jürgens angegeben. Und richtig. Mit nicht allzu knappen Abstand wurde es Udo Jürgens. Also wirklich, die Leute haben, ich weiß nicht, wie viele Abstimmungsmeldungen da eingingen, aber das war wirklich ein sehr, sehr großer Vorsprung. Und jetzt hätte ich ja natürlich gedacht, weil Udo Jürgens, ich habe heute auch schon griechischer Wein singen dürfen, zusammen mit Eloy. Dementsprechend hätte ich gedacht, ist das natürlich der Song, den jeder zum Besten geben möchte. Er bringt gute Laune, ist einfach ein toller Song auch. Aber für welchen Song hast du dich entschieden? Erzähl mal. Und warum gerade für den? Also ich habe mich zu einem Titel entschieden, den ich als 14-, 15-Jähriger von meinem Cousin ab und zu mal so gehört habe, wenn er so ein bisschen rumgetrillert hat. Und da hat er mir ganz, ganz gut gefallen. Und das war irgendwie so meins. Denn er nennt sich Bleib doch bis zum Frühstück. Und ja, deswegen freut es mich jetzt, den singen zu dürfen. Ramon, deine Bühne, wir freuen uns auf dich. Viel Spaß, Ramon Roselli. Danke, Alex. Dankeschön.
für immer bleiben. Dankeschön.